Hallo und herzlich willkommen bei den Coffee Tasters. Wir stellen euch heute einen Kaffeevollautomaten von Philips vor, und zwar den Latte Go 3200. Mit diesem Gerät könnt ihr 5 verschiedene Kaffeespezialitäten auf Knopfdruck zubereiten. Nach dem Video wisst ihr, ob das Latte Go System das richtige für euch ist, denn wir zeigen euch, was der Vollautomat alles kann und was dessen Stärken und Schwächen sind. Den ausführlichen Testbericht auf unserer Website verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Dort findet ihr auch immer alle aktuellen Testberichte und seht, wie der Philips Latte Go im Vergleich zu anderen Vollautomaten abschneidet. Jetzt aber genug gequatscht, es geht los. Kommen wir als erstes zum Lieferumfang. Ihr bekommt natürlich den Vollautomaten mit diesem Latte Go Milchbehälter, einen Wasserfilter für weicheres Wasser, den könnt ihr hier in euren Wassertank einsetzen. Einen Kaffeelöffel, falls ihr bereits gemahlenes Kaffeepulver verwenden möchtet. Silikonfett für die Brühgruppe. Wie das funktioniert, zeigen wir euch später. Und einen Teststreifen, um eure Wasserhärte zu bestimmen. Und natürlich kommt noch eine Bedienungsanleitung mit. Wir starten hier oben beim Bohnenfach. Was mir gut gefällt, ist der abgedunkelte Deckel mit umlaufender Gummidichtung, denn das schützt die Bohnen vor Licht und Luft und das Aroma bleibt besser erhalten. Das Bohnenfach fasst 275 Gramm und ist damit schon relativ groß. Am besten füllt ihr das Fach bei allen Vollautomaten immer höchstens zur Hälfte. Dieser Tipp klingt erstmal etwas seltsam, aber hat einen guten Grund, denn Vollautomaten heizen im Betrieb generell auf. Neben Luft und Licht schadet aber auch Hitze auf Dauer dem Aroma der Bohnen. Hier oben findet ihr auch den Regler für das Mahlwerk. Dieses könnt ihr in 12 Stufen einstellen. Allerdings solltet ihr das Mahlwerk nur während dem Mahlvorgang verstellen, um Schäden am Gerät zu vermeiden. Als Anhaltspunkt dient euch dieser kleine Knuppel. Durch leichtes Eindrücken und Drehen könnt ihr das Mahlwerk dann verstellen. Ab Werk ist das Mahlwerk auf Stufe 4 eingestellt. Das lassen wir auch für unsere Tests so. Prinzipiell gilt, je feiner der Mahlgrad, desto mehr Aromen können aus dem Kaffeepulver extrahiert werden und desto stärker wird euer Kaffee am Ende. Für Espresso ist ein mittelfeiner Mahlgrad, also wie hier zum Beispiel Stufe 4 von 12, immer ein guter Ausgangspunkt. Für eine Tasse Kaffee würden wir den Mahlgrad etwas gröber stellen, zum Beispiel auf Stufe 6 von 12. Direkt hier vorne findet ihr das Fach für gemahlenes Kaffeepulver, wenn ihr zum Beispiel zwischendurch mal einen entkoffinierten Kaffee trinken möchtet. Hier gibt es ein kleines Problem, denn es steigt Feuchtigkeit aus der Brühkammer hoch. Dadurch wird das Kaffeepulver feucht und kann auf Dauer verstopfen. Daher solltet ihr das Fach einmal die Woche säubern. Hier rechts befindet sich der Wassertank. Was wir noch erwähnen möchten, das Gerät ist echt platzsparend und nur 25 cm breit. Der Vollautomat nimmt nicht viel Platz ein und ist kaum größer als eine normale Kaffeemaschine. Den Wassertank könnt ihr einfach nach vorne herausziehen. Der Wassertank fasst bis zu 1,8 Liter und hier unten seht ihr auch den Anschluss für den Wasserfilter. Der Vollautomat meldet sich dann bei euch, sobald der Tank fast leer ist. Dann leuchtet diese Lampe hier. Ihr könnt den Wassertank entweder komplett entnehmen und unter dem Wasserhahn auffüllen, oder ihr befüllt ihn wie wir hier direkt am Gerät. Für unseren Test nutzen wir den mitgelieferten Wasserfilter aber nicht, sondern filtern das Wasser vorab mit unserem Tischwasserfilter. Einfach damit wir für alle Geräte die gleichen Voraussetzungen schaffen. Kommen wir zu meinem Lieblingsteil, dem Latte Go Milchbehälter. Warum der uns so gut gefällt, zeigen wir euch jetzt. Ihr könnt ihn ganz leicht auseinanderbauen. Dazu einfach hier unten drücken. Und schon habt ihr ihn in 2 Teile zerlegt. Der Behälter fasst einen Viertel-Liter Milch. Hier seht ihr ein kleines Röhrchen. Durch dieses wird die Milch nach oben gesaugt und in dieser kleinen Kammer hier oben mit Wasserdampf erhitzt und aufgeschäumt. Von diesem Ausguss wird der Milchschaum dann direkt in eure Tasse geleitet. Auch das Zusammensetzen ist wirklich leicht. Einfach hier oben einhängen und unten zusammendrücken, bis es klickt. Den Latte Go Behälter könnt ihr mit einem Handgriff an der Milchschaumdüse einhängen.
Die Milch könnt ihr dann mit diesem Deckel hier abdecken und den Behälter im Kühlschrank aufbewahren. Ihr solltet die Milch jedoch am gleichen Tag verbrauchen, denn luftdicht verschlossen ist der Behälter nicht. Ihr seht, das Latte-Go Milchsystem kommt komplett ohne Schläuche aus. Den Behälter könnt ihr ganz leicht unter fließendem Wasser abspülen. Oder ihr packt ihn direkt in die Spülmaschine. Der Kaffeeauslauf hier lässt sich stufenlos verstellen und geht bis zu 14 cm hoch. Wie ihr seht, passt ein großes Latte Macchiato Glas gut darunter. Als nächstes probieren wir die Espresso-Gläser. Ihr seht, der Automat besitzt zwei Ausläufe, um zwei Getränke gleichzeitig zu brühen. Der Kaffeeauslauf geht bis zu 8 cm nach unten schieben. Ihr seht, er könnte noch etwas weiter nach unten gehen. Hier ist eine größere Lücke bis zum Espresso-Glas. Aber gut, das ist Meckern auf hohem Niveau. Die Abtropfschale und den Kaffeesatzbehälter könnt ihr ganz leicht nach vorne herausziehen. Das Abtropfgitter ist aus glänzendem Stahl und zerkratzt leider recht schnell. Das Problem haben aber viele Vollautomaten. Hier hinten seht ihr den Kaffeesatzbehälter, wo dann gleich die ganzen Kaffeepucks landen. Sobald er geleert werden muss, leuchtet diese Anzeige hier im Display. Hier vorne ist die Abtropfschale. Sobald sie voll ist, wandert dieses Teil hier nach oben. Das Gute, die Abtropfwanne, der Kaffeesatzbehälter und auch das Abtropfgitter dürfen in die Spülmaschine. Nur diese kleine Blende hier vorne nicht, da sonst die Farbe abgehen würde. Kommen wir zum Display. Das besitzt eine Sensor-Touch-Oberfläche und reagiert auch, wenn eure Hände feucht sind. Wir schalten das Gerät einfach mal ein. Es dauert ungefähr eine Minute, bis der Kaffeevollautomat startklar ist. So lange leuchten die Lampen hier. Währenddessen spült die Maschine die Leitung mit heißem Wasser durch und wärmt vor. Dabei könnt ihr gerne eine Tasse unterstellen. Dann müsst ihr die Auffangschale nicht so oft ausleeren. Sobald alle Symbole aufhören zu blinken, ist das Gerät betriebsbereit. Auf den ersten Blick ist das Ganze wirklich selbsterklärend. Ihr könnt mit dem Gerät hier diese 5 Getränke zubereiten. Espresso, Kaffee, Americano, Latte Macchiato und Cappuccino. Hier stellt ihr die Aromastärke, die Getränkemenge und die Milchschaummenge ein. Beim Latte Go 2200 fehlen der Latte Macchiato und der Americano. Da müsst ihr beim Kauf gut aufpassen. Im Video flackert die Anzeige etwas, das ist in Wirklichkeit aber nicht so. Beginnen wir mit einem Espresso. Dazu stellen wir den Kaffeeauslauf ganz nach unten, damit nichts daneben spritzt. Jetzt drücken wir auf die Espresso-Taste. Wie ihr seht, habt ihr hier 3 verschiedene Kaffeestärkestufen zur Auswahl. Je höher die Stufe, desto mehr Kaffeepulver verwendet der Automat. Wir wählen Stufe 3, denn wir wollen einen richtig intensiven Espresso. Hier daneben findet ihr die Getränkemenge, also wie viel Wasser der Automat verwendet. Da gibt es auch wieder 3 Stufen. Auf Stufe 2 sind es 40 ml, auf Stufe 3 50 ml und auf Stufe 1 30 ml. Wir nehmen Stufe 1, weil wir einen richtig kräftigen Espresso wollen. Und drücken jetzt auf Start. Beim Mahlwerk haben wir einen Höchstwert von 70,4 Dezibel gemessen. Damit liegt der Latte Go bei der Lautstärke im Mittelfeld. Man gewöhnt sich relativ schnell daran. Ihr seht, unser Espresso ist schon nach 37 Sekunden fertig. Jetzt messen wir mal die Temperatur. (74 Grad). Perfekt, unser Espresso ist richtig schön heiß. Ihr seht, die Crema ist schön dunkel. So muss ein kräftiger Espresso auch aussehen.
Zum Vergleich wollen wir jetzt noch einen milden Espresso brühen. Deshalb stellen wir die Kaffeestärke auf Stufe 1, damit weniger Kaffeepulver verwendet wird. Gleichzeitig stellen wir die Getränkemenge auf Stufe 2, also 40 ml. Dadurch wird mehr Wasser für weniger Kaffeepulver verwendet und der Espresso wird insgesamt milder. Auch hier messen wir wieder 74 Grad. Der Automat liefert also gleichbleibende Ergebnisse. Wie ihr seht, ist der mildere Espresso auch deutlich heller. Die Einstellungen sind also nicht nur Show, sondern verändern auch wirklich den Geschmack und die Optik eures Espressos. Als nächstes werden wir euch einen klassischen Kaffee zeigen. Am besten zeigen wir euch, wie der Automat 2 Tassen gleichzeitig zubereitet. Ihr seht hier bei den Getränken immer ein ×2. Das heißt, ihr könnt 2 Getränke gleichzeitig beziehen. Das geht bei allen Getränken ohne Milchschaum. Also bei Americano, Kaffee und Espresso. Beim Cappuccino und Latte Macchiato geht das nicht. Die könnt ihr nur nacheinander beziehen. Das liegt daran, dass der Milchbehälter nur einen Auslauf für Milchschaum hat. Wir tippen jetzt zweimal auf das Kaffeesymbol, damit der Automat weiß, dass wir 2 gleichzeitig brühen möchten. Kaffeestärke und Kaffeemenge lassen wir auf der mittleren Stufe. Und los geht's! Wir haben nachgemessen, auf Stufe 2 erhaltet ihr 125 ml Kaffee und auf Stufe 3 200 ml. Ihr könnt die Menge aber auch an eure Tasse anpassen. Wie das geht, zeigen wir euch später. Wie ihr gerade gehört habt, bei 2 Tassen mahlt der Automat auch ein zweites Mal und presst einen neuen Kaffeepuck. Der Kaffee hat 75 Grad und ist ordentlich heiß. Wir haben sogar eine schöne Crema bekommen. Als nächstes bereiten wir einen Americano zu. Stärke und Getränkemenge belassen wir wieder auf der mittleren Stufe. Einige werden sich jetzt bestimmt fragen, was der Unterschied zwischen einem Americano und einem normalen Kaffee ist.
Ein Americano ist ein Espresso, der mit heißem Wasser verlängert wird. Dadurch hat er eine ähnliche Stärke, aber einen anderen Geschmack als normaler Kaffee. Beim normalen Kaffee presst der Vollautomat das komplette Wasser durch den Kaffeepuck. Durch den längeren Kontakt zwischen Wasser und Kaffeepulver werden aber auch mehr Bitterstoffe gelöst. Hier könnt ihr mit einem etwas gröberen Mahlgrad gegensteuern. Mir schmeckt bei Vollautomaten der Americano oft besser, da hier die Aromen des Espressos gut zur Geltung kommen. Auch hier erreichen wir wieder 74 Grad. Kommen wir zu den Getränken mit Milchschaum. Für unsere Tests nutzen wir immer kalte Bio-Vollmilch mit 3,5 oder 3,8% Fett. Der höhere Fettgehalt fördert die Aromen des Espressos und sorgt für einen cremigen Schaum. Ihr könnt natürlich auch Milch mit 1,5% Fett nehmen, dann entsteht ein etwas festerer Milchschaum. Der Fettgehalt beeinflusst also die Konsistenz des Milchschaums und das Aroma insgesamt. Wie viel Schaum entsteht, hängt nicht vom Fett, sondern vom Eiweißgehalt der Milch ab. 3,5% sind hier ein guter Richtwert. Vor allem pflanzliche Milch aus Hafer oder Soja besitzt deutlich weniger Eiweiß. Hier solltet ihr auf spezielle Barista-Varianten zurückgreifen. Wichtig, eure Milch sollte kalt sein, da der Vollautomat sie sonst zu stark erhitzt. Achtet darauf, dass ihr euren Milchbehälter richtig zusammengesetzt habt. Das hört ihr am Klicken. Sonst läuft unten die Milch raus. Die Getränkesymbole am Behälter zeigen euch, wie viel Milch ihr einfüllen müsst. Jetzt setzen wir den Milchbehälter hier auf den Heißwasserauslauf. Und füllen die Milch ein. Deckel wieder drauf und ab geht die Post. Als nächstes wollen wir einen Cappuccino zubereiten. Dazu drücken wir die Cappuccino-Taste. Das Aroma bzw. die Kaffeestärke belassen wir auf mittlerer Stufe. Die Kaffeemenge stellen wir auf die höchste Stufe, damit wir möglichst viel erhalten. Auch die Milchschaummenge stellen wir auf die höchste Stufe. Es ist etwas blöd, dass wir nicht genau wissen, wie viel Milliliter wir auf den einzelnen Stufen erhalten. Da müssen wir einfach etwas ausprobieren. In die Tasse hier passen 240 Milliliter. Mal sehen, ob sie voll wird. Jetzt drücken wir auf Start. Zuerst malt der Automat den Kaffee für den Espresso. Jetzt erzeugt er heißen Wasserdampf, mit dem jetzt die Milch aufgeschäumt wird. Dieser Vorgang ist etwas lauter als bei anderen Geräten, weil sich das Milchsystem hier außerhalb des Automaten befindet. Der Milchschaum landet direkt in der Tasse. Ihr seht, es gibt nur diesen einen Auslauf hier, deswegen können wir keine 2 Cappuccino gleichzeitig beziehen. Jetzt kommt noch der Espresso. Korrekterweise müssen wir sagen, dass bei einem klassischen Cappuccino eigentlich zuerst der Espresso und dann der Milchschaum kommt. Ohne einen offensichtlichen Grund machen das viele Vollautomaten aber gerne andersherum. Geht vielleicht einfach schneller. Es ging auch relativ zügig. Nur 1 Minute und 42 Sekunden hat der Automat für den Cappuccino gebraucht. Wir messen hier 72 Grad. Das ist die ideale Temperatur für Cappuccino.
Ihr seht, unser Glas ist fast voll geworden. Wir haben einen perfekten, feinporigen Milchschaum, der auch an unserem Löffel haften bleibt. Jetzt füllen wir weitere Milch ein, um einen Latte Macchiato zuzubereiten. Dazu drücken wir auf die Latte Macchiato-Taste. Das Aroma belassen wir auf mittlerer Stufe. Die Kaffee- und Milchschaummenge belassen wir diesmal auch auf mittlerer Stufe. Der Automat malt wieder zuerst die Bohnen für den Espresso. Jetzt wird wieder der Milchschaum zubereitet. Ihr seht, das Glas wird gut voll. Jetzt kommt der Espresso. Wer mag, kann hinterher auch noch einen zweiten Espresso beziehen. Dann wird das Ganze intensiver. Der Automat hat 1 Minute und 33 Sekunden gebraucht. Das ging wirklich schnell. Wir messen 66 bis 67 Grad, die ideale Trinktemperatur. Auch hier sehen wir, der Milchschaum ist schön feinporig und bleibt gut am Löffel haften. Hier seht ihr jetzt nochmal beide Getränke im Vergleich. Die einzelnen Schichten werden sich beim Latte Macchiato jetzt auch noch mit der Zeit absetzen. Die Brühtemperatur könnt ihr in 3 Stufen einstellen. Dazu schaltet ihr zuerst das Gerät aus und haltet dann die Kaffeemenge-Taste 3 Sekunden lang gedrückt, bis sie aufleuchtet. Jetzt tippt ihr so lange auf die Taste, bis die gewünschte Temperatur erreicht ist. Eine LED steht für normale Temperatur, 2 für heiß und 3 für sehr heiß. Leider gibt es hier aber keine genauen Angaben zu den Gradzahlen. Wir haben in unserem Test herausgefunden, dass der Unterschied zwischen den einzelnen Stufen ungefähr 3 Grad beträgt. Der Espresso hat auf niedriger Stufe 71 Grad und auf mittlerer Stufe dann 74 Grad. Ihr könnt die Brühtemperatur auch nur für alle Getränke zusammen verstellen und nicht für jedes Getränk einzeln. Der Automat speichert eure Einstellungen zur Kaffeestärke, zur Kaffee- und Milchmenge für jedes Getränk. Wenn ihr zum Beispiel wieder einen Espresso beziehen wollt, werden eure letzten Einstellungen angezeigt. Ihr könnt jedoch nicht mehrere Profile für verschiedene Personen anlegen, sondern nur eine Einstellung je Getränk vornehmen. Mehrere Profile könnt ihr mit den höheren Modellen der Latte Go Serie anlegen. Dort könnt ihr auch die Kaffee- und Milchmenge auf 10 ml genau einstellen und nicht nur in 3 Stufen. Die genauen Unterschiede aller Latte Go Modelle erklären wir auf unserer Website. Den Link findet ihr in der Videobeschreibung. Etwas Individualisierung ist aber auch bei diesem Modell möglich. Und zwar könnt ihr die höchste Stufe bei jedem Getränk umprogrammieren. Wir möchten den Automaten so anpassen, dass dieses Glas hier genau voll wird. Das zeigen wir euch jetzt am Beispiel eines Latte Macchiatos. Dafür halten wir 3 Sekunden lang die Latte Macchiato-Taste gedrückt. Jetzt blinken die Getränke und die Milchschaummenge auf der höchsten Stufe. Das heißt, wir befinden uns im Programmiermodus. Jetzt drücken wir auf Start. Der Automat gibt so lange Milchschaum aus, bis wir wieder auf die Start-Stopp-Taste drücken.
Ihr müsst natürlich daran denken, ausreichend Milch in den Milchbehälter zu füllen. So, wir drücken Stopp. Als nächstes blinkt die Kaffeemenge. Der Automat gibt so lange Espresso aus, bis wir wieder auf die Stopp-Taste drücken. So, das reicht. Ihr seht, er bricht sofort ab, wenn wir Stopp drücken. Wenn wir das nächste Mal einen Latte Macchiato auswählen und bei Getränke und Milchmenge jeweils die höchste Stufe wählen, erhalten wir genau die Menge, die wir gerade abgespeichert haben. Das könnt ihr für alle Getränke so machen, also auch für Espresso, Kaffee oder Cappuccino. Ihr könnt Stufe 3 also theoretisch so programmieren, dass sie von der Menge her zwischen Stufe 1 und 2 liegt. Wollt ihr den Automaten zurück auf Werkseinstellungen setzen, schaltet ihr ihn zunächst aus und haltet anschließend 3 Sekunden lang die Espresso-Taste gedrückt. Dann bestätigt ihr das Ganze mit der Start-Taste. Jetzt könnt ihr den Automaten wieder einschalten. Viele von euch möchten einfach nur heiße Milch zubereiten, zum Beispiel für einen Kakao. Auf dem Display seht ihr, dass es diese Option leider nicht gibt. Einige von euch kamen schon auf die Idee, einen Latte Macchiato zuzubereiten und dann den Vorgang einfach abzubrechen, bevor der Espresso kommt. Hier gibt es aber ein Problem, denn der Automat bereitet den Kaffee parallel zum Milchschaum vor. Das heißt, das Gerät hat den Kaffee bereits gemahlen. Wenn ihr den Vorgang abbrecht, verschwendet ihr jetzt euren guten Kaffee. Wir überlisten den Automaten, indem wir einen Latte Macchiato auswählen und dann 3 Sekunden lang die Kaffeestärke-Taste gedrückt halten. Dadurch haben wir das Fach für gemahlenes Kaffeepulver aktiviert, füllen dann aber einfach kein Pulver ein. Jetzt können wir die Milchschaumenge noch in 3 Stufen beeinflussen. Wir wählen hier Stufe 2 und drücken auf Start. Den Vorgang können wir jederzeit über die Stopp-Taste abbrechen. Noch etwas Kakaopulver hineingeben und fertig ist unser Kakao. Als nächstes möchten wir heißes Wasser für Tee beziehen. Dazu müssen wir den Milchbehälter abnehmen und unsere Tasse unter den Ausfluss für das heiße Wasser stellen. Nun drücken wir einfach auf das Symbol für heißes Wasser und wählen die Menge aus. Jetzt drücken wir auf Start. Der Automat füllt nun die Tasse. Auch hier könnt ihr den Vorgang jederzeit mit der Stopp-Taste abbrechen. Wir messen hier 84 Grad. Ihr könnt übrigens auch die Standby-Dauer anpassen. Ab Werk sind 30 Minuten eingestellt. In dieser Zeit bleibt der Automat immer betriebsbereit und ihr könnt direkt ein Getränk beziehen. Die Standby-Zeit verändern wir, indem wir das Gerät ausschalten und anschließend die Kalk-Clean-Taste 3 Sekunden lang gedrückt halten. Jetzt seht ihr, dass die Stufen bei der Aromastärke leuchten. Ein Kästchen steht für 15 Minuten, 2 für 30 Minuten, 3 Kästchen für 60 Minuten und 4 für 180 Minuten, also 3 Stunden. Wir schalten das Ganze jetzt mal auf 30 Minuten, also 2 Kästchen, und bestätigen mit Start. Im Lieferumfang ist auch dieser Wasserfilter hier enthalten. Der filtert den Kalk aus eurem Wasser und macht es weicher. Euer Kaffee schmeckt dadurch besser und die Aromen kommen noch deutlicher zur Geltung. Außerdem muss eure Maschine seltener entkalkt werden. So wird der Wasserfilter im Wassertank eingesetzt. Neue Wasserfilter bekommt ihr übrigens direkt von Philips. Es gibt aber auch günstigere Alternativen. Die verlinken wir euch in der Videobeschreibung. Und so wird der Wasserfilter aktiviert. Zuerst schüttelt ihr ihn für 5 Sekunden,
Dann taucht ihr ihn 30 Sekunden lang in kaltes Wasser und steckt ihn auf diese Halterung im Wassertank. Damit ihr wisst, wann ihr den Filter wechseln müsst, solltet ihr die Wasserhärte am Gerät einstellen. Eure Wasserhärte erfahrt ihr durch den mitgelieferten Teststreifen hier. Haltet diesen einfach kurz in euer Leitungswasser. Nach einer Minute könnt ihr den Streifen dann ablesen. Je mehr Quadrate sich dort rot färben, desto kalkhaltiger ist euer Wasser. Eure Wasserhärte solltet ihr nun am Gerät einstellen. Wenn das Gerät aus ist, haltet ihr das Symbol für die Aromastärke gedrückt, bis alle Symbole blinken. Nun tippt ihr so lange auf die Taste, bis die gleiche Anzahl an roten Quadraten leuchtet, wie auf eurem Teststreifen zu sehen ist. Habt ihr also 4 rote Quadrate auf eurem Teststreifen, stellt ihr Stufe 4 ein. Danach drückt ihr auf den Start-Stopp-Knopf. Fertig. Der Vollautomat meldet sich über diese Leuchte hier, sobald der Kaffeesatzbehälter voll ist. Wenn die Abtropfschale voll ist, kommt hier vorne dieser kleine rote Stift nach oben. Beides sollte nur geleert werden, wenn die Maschine an ist, denn nur dann wird auch der Zählerstand richtig zurückgesetzt. Am besten leert ihr beide Behälter immer gleichzeitig. Wenn ihr die Abtropfschale länger als 5 Sekunden herauszieht, setzt die Maschine nämlich auch automatisch den Zähler für den Kaffeesatz zurück. Hier sehen wir jetzt die verbrauchten Kaffeepucks. Ihr seht, die sind so gut gepresst, dass sie auch nicht zerfallen, wenn ich sie in die Hand nehme. Hier ist auch kaum noch Feuchtigkeit drin. Das alles steht für eine ordentliche Qualität der Brühgruppe. Wenn wir den Behälter für Kaffeesatz jetzt nicht leeren würden, beginnt die Maschine trotzdem wieder bei 0 zu zählen und meldet sich selbst dann nicht, wenn der Behälter voll ist. Deshalb leeren wir den Kaffeesatzbehälter und die Abtropfschale jetzt gleichzeitig. Zur Erinnerung, ihr könnt das alles auch in die Spülmaschine packen. Nur diese Blende hier nicht. Den Latte-Go-Behälter nehmen wir auseinander und spülen ihn entweder mit Spülmittel ordentlich aus oder packen ihn direkt in die Spülmaschine, zusammen mit dem Kaffeesatzbehälter, dem Abtropfgitter und der Abtropfschale. Hinter dem Wassertank befindet sich die Serviceklappe zur Brühgruppe. Um sie zu entnehmen, müsst ihr die Maschine vorher unbedingt ausschalten. Dann fährt die Brühgruppe in ihre Ruheposition. Hier drin werden die Kaffeepucks gepresst. Durch Drücken des Push-Knopfs können wir sie dann herausnehmen. Das geht nicht bei allen Vollautomaten. Bei einigen ist die Brühgruppe auch fest verbaut. Ihr seht, es ist ein bisschen schmutzig. Im Vergleich zu anderen Vollautomaten bleiben hier ein bisschen mehr Kaffeereste hängen. Ihr solltet sie mindestens einmal in der Woche reinigen, damit sich nichts dauerhaft festsetzt. Das kann auf Dauer nämlich den Geschmack beeinflussen. Spült sie gut und gründlich mit klarem Wasser ab. Verwendet niemals Spülmittel, denn das ist fettlöslich. Die Brühgruppe ist an einigen wichtigen Stellen eingefettet, damit sie nicht verklemmt. Um Kaffeereste aus kleinen Ecken zu entfernen, könnt ihr eine Zahnbürste oder einen kleinen Pinsel verwenden. Anschließend lassen wir die Brühgruppe vollständig an der Luft trocknen, am besten über Nacht. Ihr solltet die Brühgruppe ungefähr alle 2 Monate mit diesem Silikonfett hier einfetten. Dadurch läuft die Brühgruppe dauerhaft wie geschmiert. Tragt hier unten an dem grauen Kolben etwas auf, etwas hier in der Mitte und hier außen entlang der Schiene. Nehmt insgesamt aber lieber ein bisschen weniger als zu viel Fett. Und auf der Schiene auf der anderen Seite. Dann setzen wir die Brühgruppe wieder ein. Achtet darauf, dass sie richtig einrastet. Jetzt haben wir doch einiges zum Philips Latte Go 3200 besprochen. Wir fassen das Ganze jetzt noch einmal kurz für euch zusammen. Der Philips Latte Go 3200 ist sehr kompakt und platzsparend. Mit einer Breite von gerade einmal 25 cm eignet er sich gut für kleine Küchen. Im direkten Vergleich ist er kaum größer als eine normale Kaffeemaschine. Was auffällt, ist es insgesamt viel Kunststoff verbaut. Trotzdem ist das Gerät gut verarbeitet und besitzt ein hochwertiges Scheibenmahlwerk aus Keramik. Im Vergleich zu anderen Vollautomaten
hat es eine durchschnittliche Lautstärke. Die Brühgruppe ist komplett entnehmbar und leicht zu reinigen. Ihr könnt mit dem Latte Go 3200 5 verschiedene Kaffeespezialitäten zubereiten. In unserem Test konnten wir einen kräftigen und intensiven Espresso mit hellbrauner Crema brühen. Erstaunlich gut schmeckte der Kaffee Americano, ein mit Wasser verlängerter Espresso. Im Vergleich zum normalen Kaffee war er weniger bitter und deutlich aromatischer. Sowohl der Kaffee als auch der Espresso waren ordentlich heiß. Wir haben hier im Durchschnitt 74 Grad gemessen. Besonders überzeugt hat uns das Latte Go Milchsystem. Das kommt komplett ohne Schläuche aus und ist daher leicht zu reinigen. Es darf sogar an die Spülmaschine. Das Milchsystem ist in der Zubereitung zwar etwas lauter, bereitet dafür aber schnell einwandfreien Milchschaum zu. Egal ob Cappuccino oder Latte Macchiato, der Milchschaum war immer schön feinporig und cremig, genau wie wir uns das wünschen. Insgesamt ist die Handhabung des Vollautomaten sehr durchdacht. Und auch das Display ist leicht verständlich und selbsterklärend. Nur spezielle Einstellungen wie zum Beispiel die Wasserhärte erfordern einen Blick in die Anleitung. Ihr könnt die Kaffeestärke und die Kaffee- und Milchschaummenge jeweils in 3 Stufen einstellen. Stufe 3 kann auch frei programmiert werden und auf eure Tassengröße angepasst werden. Ihr könnt also jedes Getränk einmal anpassen, aber leider nicht mehrere Profile für verschiedene Personen anlegen. Das geht dann erst mit dem Latte Go 4300 oder 5400. Dort könnt ihr die Kaffee- und Milchmenge auch Milliliter genau einstellen. Damit sind wir am Ende unseres Tests angelangt. Unter dem Video verlinke ich euch den ausführlichen Testbericht auf unserer Website. Dort erfahrt ihr auch die Unterschiede zwischen den verschiedenen Latte Go Modellen und wie diese im Vergleich zu anderen Vollautomaten abschneiden. Falls ihr noch eine Frage habt oder einen Vorschlag, welchen Kaffee-Vollautomaten wir als nächstes testen sollen, dann hinterlasst uns einfach einen Kommentar. Wenn dir das Video gefallen hat, dann freue ich mich über einen Daumen hoch. Bis zum nächsten Mal, euer Patrick von den Coffee Tasters.